Lukas Germann und ich bin Logistikspezialist bei einer Firma. Ich mache Kunst aus dem Grund, weil es mir unglaublich Spass macht, weil ich dort Ideen verwirklichen kann, die mir durch den Kopf gehen. Und weil es schon immer eine gute Art war, mich auch ein bisschen künstlerisch zu betätigen. Gestartet habe ich mit Kunst in dem Sinne in der 2. Klasse, weil ich in der Schule nicht so gut war und ich mir Zeitvertrieb halt irgendwie wie anders holen musste. Dann habe ich meine Bücher immer bemalen mit irgendwelchen so kreativen Dockeli. Und von dort aus ist es dann immer weitergegangen, dass ich halt eins nach dem anderen dran gehängt habe und so dann Bilder daraus entstanden sind quasi. Und das irgendwann nachher auf Leinwand gebracht habe und ich wirklich mich dort drin noch vergessen habe, die Zeit einfach wirklich umgegangen ist und ja, eben Stunden um Stunden habe dahinter setzen. Das Leben zwischen Arbeit und der Kunst gestaltet sich manchmal relativ schwierig, aus dem Grund, dass man, wenn man vom Arbeiten heimkommt, eigentlich schon relativ müde ist und vielleicht nicht mehr unbedingt noch etwas machen möchte und man dann gleich den Drang hat oder irgendwie auch so einen kleinen Druck hat, ja, jetzt sollte man ja wieder mal an der Kunst weiterfahren, für dass man vielleicht wieder mal eine Ausstellung machen kann, dass es dann so ein bisschen wie ein Druck wird. Und die Schwierigkeit darin, dass man dranbleibt und gleichzeitig auch die Motivation findet, nach dem Arbeiten eigentlich noch zu malen. Und vielfach nachher noch, wenn man am Malen ist, dass man dann wie irgendwie um 12, halb 1 dran ist, weil es Spass macht. Und man dann merkt, oh, ich sollte eigentlich ins Bett, weil ich morgen wieder aufstehen muss, um zu arbeiten. Das ist manchmal ein bisschen herausfordernd. Ich versuche, der Kunst mit Gott zusammen den Platz und Raum zu geben, dass ich versuche, etwas Schönes zu machen, das jemandem gefallen kann, für auch bei sich daheim an die Wand zu hängen, wo irgendwie auch ein Segen kann sein kann. Es ist noch schwierig, jetzt in meinen Bildern das zu finden, aber ich finde, einfach, wenn jemand Freude daran hat, an diesen Bildern, die daheim hängen, dass dort auch ein Stück Segen oder ein Stück von dieser Freude auch drin sein darf. Was ich gerne noch sagen möchte, was mich zu dieser Person gemacht hat, die ich jetzt vielleicht bin, ist wirklich, ich glaube, das Vertrauen in Gott, das ich wirklich früh lernen durfte, eben mit den Sachen, die in der Schule passiert sind, wo ich auch gerne schon ein bisschen meine Mühe hatte, wo ich nicht vorwärts bekam, wo ich immer schlechte Noten hatte, was einem recht abdrückt, habe ich wirklich immer das Vertrauen dürfen haben, dass mich Gott irgendwie weiterbringt. Und ich durfte immer mit meinen Sorgen herkommen. Und er hat mich wirklich Schritt für Schritt weitergenommen. Als ich in der Schule war, wusste ich nicht, wie ich die Schule fertig machen soll. Irgendwie ist es gegangen. Ich habe dann den Weg eben in die Logistik eingeschlagen. Das hat mir eigentlich unglaublich gefallen, weil ich mal arbeiten konnte und nicht mehr einfach auf der Schulbank hocken und Sachen schreiben. Und dort habe ich auch gedacht, ja, wie schaffe ich das, weil relativ viel Mathe vorkam, Flächenberechnung und so. Und habe das auch immer wieder Gott hergelegt, habe das wirklich ihm gegeben. Und ich durfte die Lehre bestehen. Nach der Lehre durfte ich noch dort bleiben, bin ins Militär gegangen. Nach dem Militär habe ich auch nicht so recht gewusst, was ich wollte. Ich war nachher für 1,5 Jahre am Stromer, auch einfach geführt, hat sich ergeben. Nach diesen 1,5 Jahren bin ich 10 Monate auf Afrika gegangen. Ich durfte unglaublich viele Sachen erleben, auch mit Gott. Kaum Englisch können, aber irgendwie hat er mich auch dort geführt. Als ich heimgekommen bin, an dem Tag, als ich heimgekommen bin, habe ich ein Telefon bekommen, ob ich nicht Interesse habe an einem Job, wieder in der Logistik. Ich war dort und habe mich einfach so mega durchgedreht gefühlt. Also ja, ich immer wieder das Erleben, dass einem Gott einfach weiterträgt. Und
das erlebe ich auch in der Kunst, eben, dass es immer irgendwie weiter ist gegangen bis jetzt, dass ich plötzlich Ausstellungen machen durfte, dass sogar Bilder gekauft wurden, was für mich eigentlich eine Überraschung war, weil so Fakt, wenn man jetzt zu Freunden kann gehen und dort Bilder von sich sieht, ist ein bisschen speziell und gleichzeitig auch etwas Schönes. Der Song sehe ich, dass wir wirklich irgendwie versuchen, mit dem, was wir machen, vorwärts zu kommen oder eben auch ein bisschen davon zu rennen, etwas zu machen. Und auch zu merken, dass wir halt einfach auch immer wieder Fehler machen, dass es nicht so läuft, wie wir das uns eigentlich vorstellen. Ich muss einfach immer wieder vor Gott kommen und meine Sachen, die mir fehlen, wieder herbringen und ihn noch bitten, dass er mir einfach hilft, dass ich Tag für Tag die neuen Herausforderungen irgendwie meistern kann. Und wenn es jetzt so Situationen sind, wo ich weiss, ich bin schlecht drin, dass ich ihm das wirklich auch immer wieder hergeben, aber auch Danke sagen, wenn etwas klappt. Und dass wir zusammen das einfach meistern dürfen. Im Text des Songs kommt vor die selber gemachte Krone. Und dort fängt es vielleicht manchmal an, wenn ein Bild unglaublich gut rauskommt, wo man mal selber Freude daran hat. Und dass man dann nicht irgendwie die Bestätigung von allen Freunden einholt und muss sagen, hey, schau mal, wie findest du es? Findest du das cool? Oder wenn du es auf Instagram lädst, dass du möglichst viele Likes hast und wenn du die Likes hast, dass du dich dann einfach wirklich besser fühlst. Und dass man dort wirklich auch lernt, dass man nicht den Likes hinten nachher rennt. Die Schwierigkeit dort drinnen finde ich sicher, dass es ausmacht, dass man eben nicht Kunst irgendwie nur für die Likes oder für das macht, was andere jetzt auch cool und spannend finden, sondern dass man einfach wirklich Freude hat an dem, was man macht und dass es nicht darauf ankommt, was andere denken und dass man die ganze Kunst auch einfach versucht, wieder Gott herzulegen und einfach Freude zu haben an dem, was man macht.